Was geht ab? Herzlich willkommen zu einem neuen Video hier auf meinem Kanal Emily Spider. Und wie ihr seht, sitze ich wieder auf diesem Sack. Was heißt das? Ich fliege wieder. Und diesmal, hier mit Setup und so, diesmal fliegen wir von Hannover nach Hurgada. Genau, Hurgada war's. Das hat auch ein Kommentar geschrieben, die hieß Fabiola Original. Grüße gehen raus an dich, wenn du das hier siehst. Ja, Grüße gehen raus. Ich freue mich sehr, dass du kommentiert hast. Du hast 1700 Abonnenten. Stark. Wäre nice, wenn wir das auch mal erreichen. Also, da würde ich mich richtig freuen. Ja, auf jeden Fall würde ich dann sagen, es geht los. Ja, danke für deinen Kommentar. Sie hat geschrieben, ja, von Hannover nach Hurgada in der Boeing 737 MAX mit Ryanair. 4 Stunden dauert der Flug. Wir werden wieder mal in die Nacht reinfliegen. Und dann würde ich sagen, wir machen jetzt den Flug.
Was geht? Herzlich willkommen in Hurgada. Nach einem 4 Stunden langen Flug bin ich jetzt endlich gelandet. Grüße gehen nochmal raus an. Ja, nochmal Zeit ab, Leute. Hat so gebockt. Grüße gehen nochmal raus an den Kommentar. Ich weiß nicht, Fabiola Original hieß sie, glaube ich. Auf jeden Fall, danke für diesen Kommentar. Der Flug hat gebockt von Hannover nach Hurgada. Schreibt noch andere Flüge in die Kommentare rein und bitte zieht euch diese Landung rein. Wie weich. Das war die größte Butter-Landing, Junge, in der Geschichte. Bitte gönnt euch mal diese Landung. Das ist ja einfach nur zu krass. Alter, Junge, die war so clean. Bewertet die auch gerne von 1 bis 10. Auf jeden Fall hat es mir sehr Bock gemacht. 4 Stunden und 10 Minuten sind wir jetzt mit Ryanair geflogen. War ein schöner Flug, hat sehr Spaß gemacht. Wir sind in die Nacht reingeflogen. Ihr habt ja gesehen, ich bin gerade zum Gate gerollt, war stockdunkel. Aber dann wurde es knapp mit dem Treibstoff. Jetzt gerade, da habe ich noch 13%. Hat sehr, sehr Spaß gemacht. Ja, schreibt noch andere Ideen rein. Das hat super gebockt, wirklich. Ja, wir sehen uns, Leute. Bis dahin. Ciao.